An meine Cam zurück. Jetzt gibt's richtiger Content für den Vlog, Bro. Ich habe literally um die 30 Minuten Videomaterial, wie die zwei Idioten irgendwelche Leute filmen und Brainrot zeigen, Mann. Nein, weißt du, wer die Krankheit hatte? Nein. Ligma. Ligma. Ah, ja. Hallo Gang. Bro, der Spiegel ist so tough, oh mein Gott, ich lieb's. Ey, wir gehen heute in den Ausgang und das ist der Fit. Und ich muss mich stressen, weil ich bin spät dran. Yo, Gang! Nein, ich iPad! Bro. Das ist nicht tough, Bro. Mach mich jetzt wieder Bro. Bro, was ist das? Folgst du Steve Merson? Nein. Oh, Bro, du hättest eine Lehrstelle als KV bekommen, Alter. Fuck, Mann. Bro! Trotzdem Elektroscooter. Nein, Bro. Nein. Du musst zuerst Steve Merson folgen. Okay, warte, ich folge ihm schnell, Bro. Weil du Steve Merson folgst, bekommst du eine Lehre im Ikea als Detailhandelsfachfrau. Ja! Ma-A-T-T-E-R. Ja, Yo, yo. Was machst du heute? Bowling oder Billard, Billard. Ich dachte, das gibt einen entspannten Cocktail, Bro. Was für 3 Liter Bier, Bro. Tisch sind besetzt. Da heißt, wir spielen jetzt Uno. Woo, let's go, Uno, juhu. Es gibt jetzt das Trinkspiel mit unseren 3 Liter Bier und das heißt Busfahren. Also ich will erklären, wie es funktioniert. Man tut eine Karte nach dem anderen aufdecken. Zum Beispiel die da. Wenn ihr ein Siebli habt, könnt ihr sie anlegen. Ja. Habt ihr ein Siebli? Ah. Ja, nicht ein Siebli. Und das machen wir immer so weiter. Wer am Schluss am meisten Karten hat, ist der Busfahrer und muss Bestrafung haben. Und beim Busfahren wirst du gefickt. Der Mater muss jetzt Bus fahren. Also schauen wir mal die Karte an. Rot. Okay. Höher, tiefer? Tiefer. Okay. Dazwischen oder außerhalb? Außerhalb. Wow. Welche Suit? Welche Suit ist das? Welche Form? Warte. Welche Form ist es? Welche Form hat er? Welche Form hat er? Okay. Bro. Bro. Es ist Peak. Welches ist Peak? Warte, welches ist Peak? Peak ist Diamond. Diamond. Nein! Er hat verloren! Ein Schluck. Alles neu. Rot. Yes! Tiefer oder höher? Höher. Falsch! Warte, verlauen, warte, verlauen. Tiefer. Ja. Dazwischen. Warte, der letzte. Komm, warte. Kreuz! Kreuz, das! Was ist das? Also, wir sind jetzt. Nein! Nein! Er hat seinen Käse ausgeleert. Oh! Also, auf jeden Fall, wir sind jetzt am HB. Ja, alle so ein bisschen auf dem Heimweg. Ja. Ich bin sehr müde. Und sehr müde. Ich bin auch müde. Bist du auch müde? Okay. Ey, ich wünsche dir einen guten. Ivi, wohin gehen wir? Eins, Komm. Und dann? zwei. Gönnt uns etwas fett. Es geht auch so ein Sandwich, etwas so Schinkengipfel, whatever the fuck. Krass! Dann? Weißt du, was tough wäre? Was? XXL Käseküchli, Bro. Ich sag dir, die Baller, weißt du, wie Oh, Achtung, Bus. Nur wie epiger aussieht, Bro. Oh, Evil Epstein. Baby Oil. Oh mein Gott! Oh. Oh! Oh! Oh. Wow. Er macht Baby Oil raus den Gang, Bro. Bro, einfach FIFA. Oh mein Gott, wow. Und das fast die Kamera gehabt. Ohne Gripper oben. Oh. Sorry. Oh. Heute ist ein komischer Tag. Ich bin Kamera. Was ist das für ein Shot gewesen? Maserati ist Was wie ist viel das? Prozent, Mann? Maserati. Das ist 80% gewesen. Ja. Wie hast du den Shot gefunden? Was? Nochmal? Wie hast du den Shot gefunden? Bro, der ist. Ich glaube, das ist das krasseste alkoholische Getränk, gewesen, das ich jemals in meinem ganzen Leben hatte. Also, ich würde ihn nicht nochmal nehmen. Können wir random Interviews machen? Ja. So richtig Podcast-Interviews. So. Was soll ich fragen? Oh mein Die Gott. schlimmsten Fragen. Weißt du, du musst ihnen Brainrot-Sachen auf deinem Handy zeigen. Ah nein, jetzt ist aktiviert. Du musst sie ausschalten. Trippi Troppa, Troppa Trip. Der Elefant. Perchance. Du filmst das die ganze Zeit, Bro. Was ist das? Ah, kann ich auch abschalten und wieder abschalten? Okay, wir müssen ein bisschen näher kommen. Wir müssen ein bisschen kuscheln. Ja, okay. Okay, also ich zeige euch ein paar Fotos und ihr müsst mir sagen, was ihr dazu haltet. Okay, Okay, check, Davon haltet. Okay. Ja. Ja, er ist ein Goat, ja. Next. Wer ist er? Der Tralalero. Low-key nicht in der Goat-Discussion. Doch, er ist ein Goat. Nichts gemacht. Seine Lore ist er ein Goat. shallow. Seine Lore ist shallow. Er hat am Game nichts gebracht. Und seine Performance ist mit. Das ist true. Er ist immer getippt worden von Bombardiro Crocodilo. Aber er ist so ein Foundation von dieser ganzen Szene gewesen. Bro, er ist einfach die Lorbeere am Farmen gewesen. Das ist genau wie Sokrates. Wäre ich die dritte Person ever, wäre ich auch schlau. Tralalero, tralala. Ah, das ist jetzt der Abend gewesen, Bro. Yep. Es ist sehr schön gewesen. Wir haben schöne Interviews gemacht, finde ich. Wir haben sehr viele gute gehabt. Ja, du. Sehr viele produktive. Ja, wir Aber wirklich, heute war ein erfolgreicher Tag gewesen. Ich freue mich aufs Heilaufen. Wir sind alle schon ein bisschen gut bedient. Mir geht's eigentlich voll gut, also anderen geht's nicht so gut. Ich weiss nicht wem, actually. Also willst du da weiter Nein, ich nenne jetzt keinen Namen, Bro. oder? Ich tue jetzt keinen Namen nennen. Okay, ja. Aber ja, jetzt gibt's einen Heimweg und ein bisschen Musik hören und nachher gehen schläfeln. Geh schläfeln. Schläfeln. Nein, Bro. Sehr, sehr saft. Danke fürs Organisieren, Jaren. Kuss geht raus. Ja. Danke, Jaren. Danke, Jaren. Tschüss. Alle noch Tschüss sagen. Alle Tschüss sagen. Sagen Tschüss. Ciao. Ciao.